In der Schweiz redet man ja also wirklich nicht über Geld, aber ihr zwingt mich so ein bisschen. Ich will hier meinem Job nachgehen und ihr kommt mir hier schräg von der Seite. Du bist ja jetzt so eine Werbe. Ja. Wärst du auch, wenn du könntest. Sieht vielleicht alles so locker flockig aus. Ich komme im Fall nicht von einem Haushalt, wo mir alles geschoben wird. Ich finde es super mega cool, dass ich diese Möglichkeiten habe. Aber hey, dann nehme ich sie mir doch auch. Natürlich, ja, es gab ein bisschen Wachstum, aber ich mache das auch schon eine Zeit. Übrigens, in der Schweiz verdient man kein Geld mit irgendwie Likes oder Klicks. Also ich kann 100 Millionen Aufrufe haben. Ich verdiene keine Rappen. Logisch muss ich eine Kooperation machen, damit ich euch weiterhin unterhalten kann, Mann. Ich verstehe, für euch ist es vielleicht so, jetzt macht sie Werbung. Aber sie macht schon immer Werbung. Ich gebe mir wirklich Mühe in der Auswahl. Ich nehme nur Sachen an, die ich wirklich cool finde. Natürlich auch nur die, die genug zahlen. Also wenn ihr Business-Tipps wollt, fragt einfach mich. Aber ich versuche ja wirklich auch, meine Werbevideos so zu gestalten, dass man sie vielleicht trotzdem noch anschauen würde, obwohl es Werbung ist. Und ich erzähle euch auch keinen Scheiß. Ja, ich finde es auf jeden Fall super cool, dass trotzdem da einige mich verteidigen und da trotzdem noch mitschauen und auch kommentieren und so. Und das natürlich nur wegen euch machen. Ich weiß das auch. Ich versuche wirklich auch, euch zufriedenzustellen. Glaubt mir, manchmal habe ich schlaflose Nächte. Aber I gotta get my bag, oder?